Hallo, wie geht's, liebe Schüler? Wir haben heute die Adjektive. Zuerst langsam, schnell, langsam, mean, slowly, langsam, mean, schnell, mean, fast, mean, fast, langsam, schnell, slowly, fast, langsam, schnell, langsam, schnell, zwei, groß, klein, groß, mean, big, klein, mean, small, small, big, big, small, groß, klein, klein, groß, leer, voll, leer, voll, leer bedeutet empty, mean, empty, voll bedeutet full, leer, voll, leer, voll, dann lang, kurz, lang, kurz, lang, mean, long, kurz, mean, short, long, short, lang, kurz, lang, kurz, lang, kurz, schön, hesslich, schön, hesslich bedeutet nice, schön bedeutet nice, hesslich bedeutet ugly, mean ugly, schön, hesslich, nice, ugly, schön, hesslich, dann kalt, hess, kalt, hess, kalt, hess, kalt, hess, kalt, hess, kalt, hess, dann dick, dün, dick, dün, dick bedeutet fett, dün bedeutet thin, fett, thin, noch einmal zusammen langsam, schnell, langsam, schnell, langsam, schnell, groß, klein, groß, klein, groß, klein, leer, voll, leer, voll, lang, kurz, lang, kurz, lang, kurz, schön, schön hässlich, schön hässlich, kalt, heiß, kalt, heiß, dick, dünn, dick, dünn. Dann die Hausaufgabe, schreib hier die Hausaufgabe im Arbeitsblatt. Write these words in beige, Seite 66 und dann auch diese Seite 67 und dann hin, hier schreib diese Sätze. Noch einmal wie die Beispiele. 1. Die Blume ist schön, 2. Das Eis ist kalt, 3. Der Rasen ist kurz, 4. Der Baum ist groß, 5. Die Schnecke ist langsam, 6. Der Mülleimer ist voll, 7. Die Hundeleine ist lang, 8. Der Hase ist schnell, 9. Der Tee ist heiß, 10. Das Glas ist leer, 11. Der Elefant ist weg, 12. Die Maus ist klein, 13. Der Bleistift ist dünn, 14. Die Hexe ist hässlich. Dann wähle aus Nummer 1. Die Hexe ist hässlich. 2. Die Maus ist voll oder klein, die Maus. Maus ist klein, Maus ist klein. 3. Das Eis ist hässlich oder kalt, Eis, kalt, das Eis ist kalt. 4. Die Hundeleine ist heiß oder lang, heiß oder lang, die Hundeleine ist lang, Hundeleine ist lang. Der Tee ist heiß oder langsam, der Tee ist heiß, der Tee ist heiß. 6. Der Bleistift ist dünn oder kalt, Bleistift ist dünn, Bleistift ist dünn. 7. Der Baum ist groß oder heiß, der Baum, der Baum ist groß, der Baum ist groß. 8. Die Schnecke ist kalt oder langsam, die Schnecke ist langsam, die Schnecke ist langsam. 9. Der Hase ist schnell oder kalt, der Hase ist schnell, der Hase ist schnell. 10. Das Glas ist hässlich oder leer, das Glas ist leer, das Glas ist leer. 11. Der Mulleimer ist voll oder schnell, der Mulleimer ist voll. 12. Die Blume ist leer oder schön, die Blume ist leer oder schön, ist schön, die Blume ist schon. 13. Der Rasen ist langsam oder kurz, der Rasen ist kurz. 14. Der Rasen ist kurz. 14. Der Elfant ist dick oder schnell, der Elfant ist dick oder schnell, der Elfant ist dick. 14. Der Elfant ist dick. 15. Der Elfant ist dick. 15. Dann zweite Probung. Hier schreibt das Gegenteil. 1. Schnell, das Gegenteil ist langsam. 15. Langsam. 15. Dann zwei voll, das Gegenteil ist leer. 16. Dann drei groß, das Gegenteil ist klein. 16. Groß, klein. 16. Hier vier kurz, das Gegenteil ist lang. 16. Hier fünf, kalt, das Gegenteil ist heiß. 17. Kalt, heiß. 18. Heiß. 18. Sechs, dick, das Gegenteil ist dünn. 19. Dünn, deck. 19. Sieben, hässlich, das Gegenteil ist schön. 19. Schön, hässlich. 19. Dann die zweite Obung. Verbinde. Hier miteinander lösen. Verbinde. 1. Schnell. Wo ist schnell der Hase? Hier 1. Dann voll. Voll, voll, hier voll. Glas ist voll. Groß, groß hier. Elefant ist groß. Groß, groß. Nummer drei. Drei groß. Dann kurz, kurz hier. Hier ist kurz. Ja, hier vier. Bleistift ist kurz. Dann kalt, fünf. Hier kalt, fünf. Dann deck, sechs. Deck hier, sechs. Sieben, hässlich, hässlich. Hier sieben. Dann acht. Dünn, dünn. Hier dünn. Acht, acht. Dann neun. Langsam. Langsam. Mit Schnecke. Langsam. Hier neun. Dann zehn. Klein. Klein. Hier mit Maus. Ist klein. Zehn. Dann elf. Leer. Elf hier. Leer. Gras ist leer. Dann zwölf. Schön. Zwölf hier. Schön. Dann dreizehn. Lang. Mit Bleistift ist lang. Hier dreizehn. Und am letztesten hier heiß. Vierzehn ist heiß. Okay. Dann hier zweite. Schreib das Gegenteil. Eins dünn. Das Gegenteil ist deck, dünn, deck. Dann zwei. Zwei. Langsam. Das Gegenteil ist schnell. Schnell. Langsam. Drei. Klein. Das Gegenteil ist groß. Groß. Klein. Leer. Das Gegenteil ist voll. Voll. Leer. Fünf. Schön. Das Gegenteil ist schön hässlich. Schön hässlich. Dann sechs. Lang. Kurz. Lang. Kurz. Kurz. Dann heiß. Kalt. Kalt. Heiß. Okay. Dann. Die Obo. Wo ist? Nummer eins. Wo ist die Mülleimer? Wo ist die Mülleimer? Hier Mülleimer. Dann. Wo ist hässlich? Hässlich. Wo? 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 Hier. Hier hässlich. Dann. Wo ist die Schnecke? Hier Schnecke. Dann. Wo ist hier? Hier. Dann. Wo ist der Rasen? Rasen. Ist hier der Rasen? Hier. Dann. Wo ist schnell? Schnell mit Hase. Sieben. Wo ist der Baum? Hier ist der Baum. Dann. Wo ist klein? Klein. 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 Hier ist klein. Maus. Und dann. Ende. Danke. Tschüss.